Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Schön, dass du da bist. Kurze Szene zum Start. Du legst dich hin. Du schnarchst. Laut. Mitten in der Nacht schreckt dich ein Luftschnappen hoch. Morgens. Kopfschmerz. Trockener Mund. Null Energie. Kommt dir das bekannt vor? Dann bleib dran. Heute geht es um Schlafapnoe, woran du sie erkennst, was sofort hilft und wann du unbedingt zum Arzt solltest. Was ist Schlafapnoe? Kurz gesagt, wiederholte Atempausen im Schlaf. Die oberen Atemwege klappen teilweise oder ganz zu. Der Sauerstoff sinkt. Der Körper reißt dich aus dem Schlaf, oft unbemerkt. Ergebnis: zerrissene Nächte, müde Tage. Typische Zeichen, die du ernst nehmen solltest. Sehr lautes, unregelmäßiges Schnarchen. Beobachtete Atempausen. Partner sagt, du hältst die Luft an. Plötzliche Luftnot in der Nacht. Morgendliche Kopfschmerzen. Trockener Mund, Halsschmerzen. Ständige Tagesmüdigkeit. Sekundenschlaf. Konzentrationsprobleme. Reizbarkeit. Stimmungstiefs. Häufiges nächtliches Wasserlassen. Unerklärlich hoher Blutdruck. Trotz Tabletten. Bei manchen Herzstolpern. Vorhofflimmern, Risikofaktoren, Übergewicht, vor allem Halsumfang groß, Alkohol am Abend, Rückenlage im Schlaf, enger Kiefer, große Mandeln, verstopfte Nase, Rauchen, höheres Alter, ja, aber auch Jüngere sind betroffen. Familiengeschichte, Mythos des Tages. Schnarchen ist nur nervig, aber harmlos. Falsch. Nicht jedes Schnarchen ist gefährlich, aber Schnarchen mit Atempausen, Tagesmüdigkeit und hohem Blutdruck ist ein deutlicher Warnhinweis. Zweiter Mythos. Schlafapnoe haben nur übergewichtige Männer. Nein, auch Frauen, besonders nach der Menopause, und normalgewichtige Menschen können betroffen sein. Was kannst du heute Abend tun, ohne Rezept, ohne Geräte? Erstens, Alkohol streichen in den letzten 3-4 Stunden vor dem Schlafen. Alkohol entspannt die Rachenmuskeln. Die Atemwege klappen leichter zu. Zweitens, Nasenweg freimachen. Lauwarme Nasendusche oder isotonisches Spray. Bei Allergie abends lüften mit Filter, Bettwäsche heiß waschen. Drittens, Seitenlage statt Rückenlage. Trick: ein Kissen im Rücken oder ein Tennisballtrick am Schlafshirt. Viertens, Kopf und Oberkörper leicht erhöht schlafen. Ein Keilkissen hilft besser als 2 weiche Kissen. Fünftens, spätes, schweres Essen vermeiden. Letzte größere Mahlzeit 3-4 Stunden vor dem Zubettgehen. Sechstens, feste Schlafzeiten. Dunkles, kühles Zimmer. Kein Doomscrolling. Je stabiler der Schlaf, desto weniger Arousals. Siebtens, sedierende Medikamente am Abend meiden. Nur nach ärztlicher Rücksprache ändern. Kurz zu Hilfsmitteln. Nasenstrips können helfen, wenn die Nase das Hauptproblem ist. Mundschienen aus dem Internet sind oft ungenau. Wenn, dann bitte eine angepasste Unterkieferprotrusionsschiene beim Zahnarzt. Sie zieht den Unterkiefer leicht nach vorn und öffnet den Rachen. Was macht der Arzt? Erst Gespräch und Untersuchung. Dann ein Screening zu Hause, Schlafapnoe-Monitor oder Schlaflabor. Gemessen werden Atemfluss, Sauerstoff, Schnarchen, Lage, Puls. Diagnose in Apnoe-Hypopnoe-Index, kurz AHI. Je nach Schwere kommen Behandlungsoptionen. Die wirksamste Therapie bei mittlerer bis schwerer Schlafapnoe, CPAP, eine kleine Pumpe mit Maske. Sie hält die Atemwege mit leichtem Überdruck offen, klingt ungemütlich, ist aber Gamechanger. Mehr Tiefschlaf, mehr Energie, besserer Blutdruck, weniger Herzrisiko. Wichtig: Maske anpassen lassen. Geduld in den ersten Wochen. Es lohnt sich. Leichte Schlafapnoe oder spezifische Fälle. Individuell angepasste Unterkieferschiene. Gewichtsreduktion. 5-10% weniger Gewicht verbessern oft deutlich. Konsequente Seitenlage. Nasen-OP oder Mandeln verkleinern.
nur bei klarer anatomischer Ursache. Zungenschrittmacher, High-End-Option in speziellen Fällen, nach strenger Auswahl. Warum überhaupt behandeln? Unbehandelte Schlafapnoe erhöht das Risiko für Bluthochdruck, Herzrhythmusstörungen, Herzinfarkt, Schlaganfall, Insulinresistenz, depressive Symptome, Sekundenschlaf am Steuer, Unfallgefahr. Kurz, es geht nicht nur um Schnarchen, es geht um Gesundheit und Sicherheit. Soforthilfe bei nächtlicher Luftnot? Ruhig bleiben, Oberkörper hoch, auf die Seite drehen, Nase frei machen. Ein paar Minuten langsame Atmung, 4 Sekunden ein, 6 Sekunden aus. Wenn solche Episoden häufig sind, zeitnah abklären lassen. Wann solltest du dringend zum Arzt? Du nickst tagsüber regelmäßig weg, auch am Steuer. Dein Blutdruck ist hoch und schwer einstellbar. Der Partner beobachtet klare Atempausen. Du hast Herzrhythmusstörungen, vor allem Vorhofflimmern. Du wachst mit Erstickungsgefühlen, Brustschmerz oder schwerer Luftnot. Bei letzterem im Zweifel Notdienst. Zuerst Herz und Lunge ausschließen. Noch 2 unterschätzte Hebel. Rauchstopp, der Rachen entzündet sich weniger, die Atemwege sind freier. Gewicht schrittweise reduzieren, schon wenige Kilo entlasten den Rachen. Setze auf viel Eiweiß, Gemüse, Vollkorn, wenig stark verarbeitetes. Und 30 Minuten gehen täglich, idealerweise am frühen Abend. Reality Check, Apps und Smartwatches sind gute Hinweise, aber keine Diagnose. Silent Nights in der Statistik ersetzen nicht das Schlaflabor. Lieber einmal messen lassen als monatelang raten. Kurz zusammengefasst, lautes Schnarchen plus Atempausen, Tagesmüdigkeit, Kopfschmerz und hoher Blutdruck sprechen für Schlafapnoe. Heute Abend helfen dir. Weniger Alkohol, freie Nase, Seitenlage, Kopf hoch, feste Schlafzeit. Langfristig Gewichtsreduktion, individuelle Schiene oder CPAP, je nach Befund. So holst du dir Tiefschlaf, Energie und Sicherheit zurück. Danke, dass du heute dabei warst. Wenn dir das Video geholfen hat, abonniere den Kanal, aktiviere die Glocke und teile es mit jemandem, der nachts Kettensäge heißt und tagsüber gähnt. Schlaf gut und atme frei.